Es war einmal ein König, der hatte eine Frau mit goldenem Haar. Und die war so schön, dass es keine gab, die auch nur halb so schön war wie sie. Und eines Tages wurde die Königin sehr, sehr krank. Und als sie spürte, dass der Tod sie holen kam, rief sie ihren Gemahl zu sich. Liebster, ich werde nun bald von dir gehen. Aber ich habe noch einen letzten Wunsch. Solltest du je wieder heiraten, so soll deine Frau genauso goldenes Haar haben und genauso schön sein wie ich. Oh, meine Liebste, ich verspreche es dir bei allem, was mir hoch und heilig ist, doch verlasse mich nicht. Kurz darauf stirbt die Königin. Und der König trauert und denkt gar nicht daran, jemals wieder zu heiraten. Nun kommen aber eines Tages seine Räte auf ihn zu mit einem Wunsch. Verehrter König, so kann es nicht weitergehen. Das Volk, es wird unruhig. Sie wünschen sich eine Königin, weil was ist ein Königreich ohne eine Königin? Also gut, schickt Boten aus. Im ganzen Land und auch in den Nachbarländern. Sie sollen nach einer Frau suchen mit goldenem Haar, die genauso schön ist wie meine verstorbene Gemahlin. Ein Bote nach dem anderen kommt unverrichteter Dinge zurück. Es gibt einfach keine, die auch nur halb so schön ist wie der verstorbene Königin oder die goldenes Haar hätte. Nun begibt es sich aber, dass der König eine Tochter hat, die ihrer verstorbenen Mutter aufs Haar gleicht. Und als sie zur Frau heranreift, verliebt er sich in sie. Ich habe die Lösung für all meine Probleme. Ich werde meine Tochter heiraten, denn sie ist die einzige, mit der ich das Versprechen an meine Gattin halten kann. Ja, aber Herr König, Gott hat's verboten. Das geht nicht. Der Vater darf seine Tochter nicht heiraten. Oh, aus so einer Verbindung kann nichts Gutes kommen. Und sie werden das ganze Volk in Unglück stürzen. Ja, aber ich liebe sie und ich will sie und ich begehre sie. Ich werde sie heiraten. Auch die Tochter erschrickt, als sie vom Wunsch ihres Vaters hört. Ja, aber ich will nicht vor Gott sündigen und schon gar nicht mein Volk ins Unglück stürzen. Was soll ich nur tun? Um etwas Zeit zu gewinnen und den Vater von seinen sündigen Gedanken abzubringen, überlegt sie sich zwei Brautwünsche, von denen sie glaubt, dass er sie niemals erfüllen kann. Lieber Vater, ich wünsche mir zwei Dinge. Und dann kann ich deine Braut werden. Ein Kleid aus Silber wie das Mondlicht und einen Mantel aus allerlei Rauwerk, für den jedes Tier des ganzen Königreichs ein Stück seines Fells geben muss. Nun hatte die Tochter aber den Vater unterschätzt. Er liebte das Mädchen so sehr, dass er die beiden Geschenke bald zusammen hatte. Liebste, schau, meine geliebte Tochter, hier lege ich dir mein Herz zu Füßen und die beiden Geschenke, um die du mich batest. Und morgen soll nun Hochzeit sein. Das Mädchen hatte aber immer noch Angst und beschloss zu fliehen. Am Abend färbte es sich Gesicht und Hände schwarz mit Ruß und legte den Mantel an aus allerlei Rauwerk und verbarg darunter seinen Körper und das goldene Haar. Einzig nahm sie das Kleid aus silbernem Mondlicht mit und den Ring, den goldenen Siegelring, den ihr Vater einst gab. Beides steckte sie in die tiefen Taschen des Mantels und spazierte unerkannt aus dem Schloss. Sie wanderte viele Stunden in den Wald hinein, bis sie müde wurde. Dann legte sie sich in einen hohlen Baumstumpf und schlief ein. Am Morgen weckten sie die Jäger des Vaters. Huh! Was ist das für ein seltsames Tier? Lasst es uns töten und mitnehmen. Habt Erbarmen, ich bin doch nur ein Kindlein, verlassen von Vater und Mutter,
habt Erbarmen. Und die Jäger hatten Erbarmen. Sie nahmen das Mädchen mit in das Schloss. Und so kam die Königstochter wieder unerkannt zurück in das Heim ihres Vaters. Dort diente sie nun lange in der Küche und machte alle schlechten Arbeiten und wohnte auf einer Decke hinter dem Ofen. Der Vater trauerte wieder. Nun hatte er auch noch seine Tochter verloren. Er wurde sehr, sehr, sehr traurig. Und schließlich beschlossen seine Berater, einen großen Ball zu feiern, um ihren König auf andere Gedanken zu bringen. Als unser Allerlei raus, so hatten die Menschen im Schloss das Mädchen nun getauft, da es niemals den Mantel aus Allerlei Rauwerk ablegte, von dem bevorstehenden Fest hörte, kehrte es gerade die Asche vor dem Ofen zusammen. Ach, wie gerne würde ich mich einmal wieder schön machen und ganz die sein, die ich doch in Wirklichkeit bin. Dem Wunsch konnte Allerlei Rau nicht widerstehen. Und am Abend wusch es sich Gesicht und Hände und legte das Kleid aus silbernem Mondlicht an. Und so ging es auf den Ball. Keiner erkannte die Königstochter, auch der König nicht. Aber er verliebte sich aufs Neue in seine wunderschöne Tochter, die jetzt noch so viel schöner war als jemals zuvor, denn sie war eine reife Frau geworden. Er tanzte die ganze Nacht nur mit ihr. Und um unerkannt zu bleiben, floh die Königstochter noch einmal. Und als der König seine schöne Tänzerin nirgendwo finden konnte, beschloss er frustriert, sich zurückzuziehen. »Diener, bringt mir eine süße Brotsuppe zum Trost, und dann will ich mich schlafen legen.« Allerlei Rau war derweil wieder in der Küche und hörte von dem Befehl. Der Koch war müde von all dem Kochen für den Ball. »Allerlei Rau, komm sofort hierher, koch du die Suppe für den König, ich bin müde.« Gerade soeben konnte es sich noch Gesicht und Hände mit Ruß schwarz färben und den Mantel über das silberne Mondkleid legen und die Haare darunter verbergen. So beging es dann, die Suppe zu kochen. Und dann tat Allerlei Rau etwas, was uns bisher niemals jemals erklärt wurde. Sie nahm den Siegelring ihres Vaters und ließ ihn in die Suppe fallen. Der König staunte nicht schlecht, als er beim letzten Schöpfer Suppe etwas Hartes zwischen den Zähnen fand. Was ist das? Ein Ring? Ein goldener Ring? Ja, aber das ist der Siegelring meiner Tochter. Wer hat die Suppe gekocht? Schafft mir sofort den Koch hierher. Als der Koch vor den König kommen sollte, ahnte er Böses und schleppte Allerlei Rau gleich mit sich. Herr König, ich habe die Suppe nicht gekocht. Es war dieses Rautierchen hier. Mit einem Ruck riss er Allerlei Rau nach vorne und da fiel ihr der Mantel von den Schultern und da stand, ja, aber das ist ja meine schöne Tänzerin. Oder nein, das Kleid, ich erkenne es, und den Mantel, das ist meine geliebte Tochter. Vater und Tochter fallen sich um den Hals und trennen sich nimmermehr. Und jetzt endlich heiraten sie und leben glücklich bis an ihr Lebensende. Till the end of their lives.